hallo ich bin der vogelstrauß und ich sag dir raus aus dem haus ich komme in dein leben und bringen dir leichtigkeit schnelligkeit und größe stecke den kopf in den sand ja du hast richtig gehört stecke den kopf in den sand und genieße es spüre dich und das was in dir ist alles da sein lassen das leben ist manchmal zum fürchten und frustrierend doch dann wenn es zeit ist schritte zu setzen setze sie raus mit dem kopf und rein ins leben geerdet findest du so deine balance in allen bereichen die goldene mitte erkennst du jetzt leicht und entscheidest dich für sie freudvoll neues ausprobieren freudvoll neue wege gehen freudvoll das leben genießen warte ab gehe los und liebe dein schneller vogelstrauß